Aufnahme. Moment, Moment, warte kurz. Ah, Scheiße. Oh. Während er hinter am Häusli am Schiessen ist, begrüße ich schon mal alle zusammen. Herzlich willkommen zurück bei Cat Quest 2 mit mir, Yay. Bin Fatzki und Ich bin König Poward von Löwenstein der Dritte. Und du bist wahrscheinlich Fatzki von Möter. Halb Mensch, halb Köter. Und auch dein bester Freund. Ja, hallo. Hast du heute Morgen schon deinen Schwanz gejagt? Uff. Ja, aber hast du überhaupt mal in real life mal einen Hund gesehen, der seinen Schwanz jagt? Ja. Ich nicht. Meine hat das ja nicht oft gemacht eigentlich, aber schon hier und da. Na, auf jeden Fall, ich sehe da oben, wir haben eine Höhle, wir haben auch hier unten noch ein paar Höhlen zu erkunden, die wir unseren Level haben. Ja. Nebenquest. Aber wir haben auch hier noch 12. Ja, eine 12er Mission, wir haben hier noch 15er Mission. Ah, warte mal. Hier unten Was haben wir ist nichts das? mehr. Warte mal, Was? was ist das vorgezeichnet da? Eine Höhle. Wenn's Ich noch glaube Stufe vorgezeichnet? 15. Also ist schon Die noch ist Stufe vorgezeichnet. 15 und die ist Stufe 14. Jetzt auf Fragezeichen drauf hat. Ja, das hat mir jetzt Ja, aber wir haben es ja noch nicht erforscht, wir sind gar nicht da drin gewesen. Wollen wir mal Das war ja an schon beim ersten Teil ja auch schon so, oder nicht? Mit dem Fragezeichen? Ach, ich kann mal anlaufen, um zu schauen, was das jetzt genau ist. Also, wollen wir die Mission hier links zuerst machen oder zuerst ein Höhlenforscher werden? Schon die Mission, aber ich muss jetzt schnell. Ah, okay, 15, aber es ist trotzdem. Ja. Die da drüben ist, glaube ich, 14. Wenn ich recht entsinne. Okay. Ja, nein, dann Haben machen wir noch ein zuerst paar. die Nebenmission. Ja. Hier haben wir Level 20 Nebenmission. Und wir haben per Zufall auch gefunden, wir haben auch hier ein Level 999 Nebenmission. Hier. Das wird also sau schwer dort unten. Ah, warte, doch schnell rein, ja. Ja, Aha. gehen wir doch rein. Wir sind jetzt hier schöne Höhlenforscher hier. Oh, Banditen. Warte, soll jetzt wieder reinkommen? Ah, ich habe ja meine Magie auf der linken Seite. Ach nicht, der Magie ist, Heilung ist links. Feuerball ist rechts. Oh, Fatzki, hier nicht drauf treten. Komm. Wow. Du immer mit einem blöden Feuerchen, ne? Hey. Ui, Au, ich brenne. Darauf, ja. Ah. Hat zwar nicht gelöscht, aber ich bin jetzt geheilt. Das Christ meint ich, ey. Das Kampfsystem ist immer noch gleich geblieben. Christ ist schon ein bisschen weird. Oh, die bewegt sich. Greift die noch auch an? Oder ist die, Cool. Ist das so ein Mimicry? Oh, oder, ja, könnte sein, oder, wie heißt noch die andere Truhenmonster? Ich kenne nur so als Mimicry. Das könnte, also Mimik, ja, konkret. Ah ja, so. Ah, Katze. Abenteuerhut. Ah. Mehr Angriff, das ist mehr was für dich. Ich habe Magieangriff, das ist halt noch nicht. Warte schnell. Schauen wir mal schnell. Machst du denn mehr Angriff oder mehr Verteidigung? Ja, aber 23 weniger Verteidigung ist jetzt momentan. Aber. Hä, ob die jetzt Level 3 sogar noch? Ja. Trotzdem so 100 Level krass. 5. Aber einfach mal aufsetzen. Oh mein Gott. Ja, behalt lieber der Helm, der sieht besser aus. So. Ist rüber, Fatzki? Ah, du warst wieder zu langsam, Junge. Auf jeden Fall, es kriegt der Soldat hier, oder Banditen oder was auch immer, aber die volle Breitseite von mir. Sag einfach, wenn ich dir helfen kann, Fatzki. Nö. Stimmt ja. Ja. Jetzt haben wir da den Meter nicht geschaut. Kannst du mal da oben die Truhen auschecken? Aha. Aha. Rutsch bitte. Ah ja. Oh, was? Katzensoldatschwert. Gewonnene Erfahrung plus 20. Oh, muss ich Ey, fast kannst mitnehmen. Sauber ausrüsten. Das leveln wir noch schneller. Macht zwar jetzt ein bisschen weniger Schaden. Ja, doch, macht mehr Schaden. Weniger Verteidigung. Aber noch was mehr, 20% Erfahrung, Fatzki. Ich frage mich, habe ich jetzt aber ein bisschen weniger Reichweite? Haben Sie das jetzt auch mit bedacht oder eher nicht? Eher nicht. Du, keine Ahnung. Also auf YouTube habe ich eh weniger Reichweite wegen dem, aber Wow. Hey, ist aber eher auch magieanfällig, oder? Da weiß ich jetzt nicht. Weil wenn ich einfriere, Wahrscheinlich macht schon recht auf viel Feuer. Schaden. Okay, weiß. Kommt auf das Gleiche. Also, sag mal. Hat irgendwie also sie zeigen es gar nicht mal an, wie der Angriff geladen wird. Oder? Kreis halt. Kreis sind sie Ja, bei schön. Dem schon, aber vorhin bei der alten Feuermagie. Ja, für nicht. Nein, nicht. Ist jetzt, glaube, pulsiert, oder? Müssen wir genauer betrachten. Und hier drin ist Oh. Ah! Heilende Pfote kann auch besser heilen. Dungeon abgeschlossen. Ja, gut, oder? Das heißt, das wäre. Wie sieht es da runter? Was ist da aus? Hier lang. Ah. Aber ich glaube, Heil haben wir momentan genug hoch. Zurzeit ja. Oh, Moment, was haben wir da eigentlich? Moment. Ich muss einfach nur mehr Schaden machen. Ich glaube, es ist die neue Mission. Hey, ihr, ich brauche etwas Hilfe, um meinen verschwundenen Entwurf wiederzubekommen. Level 15? Ja, nehmen wir doch mal an. Und es ist KitKat. Nur echt mit Schokoladenüberzug. Ach, ich wusste, dass ich jemand gehört habe. Hey, da, eure Hoheiten. Jemand hat meinen Entwurf für meine Schnurperlrüstung gestohlen. Ich muss ihn zurückhaben. Vielleicht haben die Stadtkatzen in der City den Dieb gesehen. Fragt sie bitte für mich. Oh, und ich bin immer noch verliebt, obwohl es ja ein faules Arsch ist. Aber was gehen wir jetzt mal hier zu der Höhle? Ja, die sind mittlerweile recht schnell weg. Ja, aber irgendwo eine Magie. Das Flussloch. Ja, das ist das Flussloch. Hast du was dagegen? Ah, aber kurz. Lass ihn darüber. Den anderen mache ich schnell kurz fertig. Das einzig Dumme ist jetzt nur die eine. Okay, kannst du die holen? Gut. Okay, der übernehme ich gerade. Das war's schon. Das war's schon? Aber hier noch ein Port. Ja, aber die Höhle ist noch nicht gereinigt. Blaues Magiergewand. Blitzschaden plus 15. Okay. Brauche ich zurzeit nicht. Okay. Und da drin ist eine verbesserte Ritterrüstung. Ja. War Ja, schon schade, dass ich nicht, interessant. ja, aber die andere wäre natürlich ist besser. Und dann schon abgeschlossen. Okay. So, auf zurück. Wegen der Erfahrung. Wir sammeln ja jetzt mehr Erfahrung. Oh, machen wir da drin auch schon? Okto, Ah ja, das war das hier. Ich weiß ja noch. Beim letzten Video. Das machen wir doch theoretisch 40% mehr Erfahrung, oder? Ja, also wir können es eigentlich bei der gleichen Viecher testen mal, wie viel man Unterschied hat. Das müsste ja eigentlich schon. Okay. Miau! Hund! Hund! Bringt ihn um! Bringt ihn um! Aua, aua! Haben Sie das richtig Ja, gelesen? Ja, der heißt Aua. Der heißt wahrscheinlich jetzt Auer. Ah nein, Das klaut. Auer Ah, Claude. ah, klar. Miau. Miau. Du musst wie Französisch klingen. Miau. Ist das Französisch genug gewesen? Nuff, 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 nuff. Oder was auch immer. Naja, passabel. Aha. Was willst du denn hier? Ich habe nichts gestohlen. Ich bin nur ein Soldat. Nuff, nuff, nuff. Nuff, nuff, nuff. Der Soldat wirft Katzmünze nach dir. Okay, Ah. Drachen kommen jetzt auf uns zu. Monster lieben Katzenminze, falls du es nicht wusstest. Konkret Drachen, oder nicht? Ah, Nuff, schön. nuff, nuff. Ich habe gelogen. Ich bin kein echter Soldat. Viel Spaß mit den Monstern, du Bella. Okay, Monster wieder. Zur Abwechslung. Ich kühle dich ab. Du heißt. Hier geht's ein bisschen heiß zu und her, Fatski. Oh. Ah. Joey, besser. Er versucht zu entkommen, Fatski. Hinterher. Aber zuerst mal mehr Schweinchen killen. Was soll Katze sein? Wir sind etwas hier auf den Katzpitalfelder. Vor der Pfotenhöhle. Stufe 19. Niff, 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 niff. Hört auf, mich zu jagen. Es ist zu spät. Mein Boss hat den Entwurf bereits. Au ab. Niff, niff. Dann fühle meine fehlbare Macht. Aua. Au. Und tschüss. Das war deine Macht. Oh. Er ist Nekromant. Üf, nüf, üf, nüf. Halt dich fern. Ich habe nichts ehrlich. Glaube ich nicht. Oh, praktisch geht es in die Höhle. Bin ich mir nicht ganz so sicher. Miau, miau. Ah, warte mal kurz. Miau, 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 miau. Das Versteck ist in. Miau, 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 miau. Hier drüben, eure Hoheiten. Sie hat sich tatsächlich rausgetraut. Willst du noch was trinken? Ja. Okay, wir geben Kit Kat die Notiz. Ah, ich muss dies entschlüsseln. Bis dahin danke für eure harte Arbeit. Ah. Ja, Blitzschaden. Okay, sei ein bisschen mit Blitzschaden. Ich kann Informationen nur in der Schmiede in Katzpital finden. Macht euch auf den Weg dorthin, wenn ihr bereit seid und ruft mich. Ja, der Schmiede könnte man auch wieder mal. Ja, die Frage stellt sich nur, was? Ja, okay, die mit der Erfahrung muss ich ja nicht aufleveln. Oh. Oh. Also mit der Erfahrung müssen wir schon aufbessern. Aua. Den haben uns letztes Mal gekillt. Pass auf. Und das ist nur Ja, einer das ist alleine einfach. gewesen. Oh, Spatzki, komm hier hoch! Aha. Okay, stimmt. Bei solchen starken Gegnern muss man jetzt mal das machen. Ritter. Okay. Ja, ich könnte mittlerweile schon bald mal. Wenn ich das hier, jetzt haben wir Eisdrachen. Ja. Wow. Ist das nicht eigentlich schon bei dir ein Beat'em Up eher? Also, ich brauche ein bisschen Heilung. Verdammte Eiskugel fliegt hier einfach unnütz herum. Aber kurz. Jetzt ein bisschen Heilung. Ah. Drauf geschissen, Junge. Wow. Boah, Und ich fliege 102. noch rein. Ich bin noch so gut. Autsch. Und wieder voller Energie. Ja, und gut, hat das keine Abklingzeit, was braucht man. Ah, gehen wir nach oben. Nix. Nö. Okay. Hier kann man wieder sich zurück teleportieren. Okay, Ui. Hier gibt es noch ein kleines Empfangskomitee. Nichts Ernstes. Oh. Naja, ein bisschen aufpassen. Ja. Vielleicht doch ein bisschen. Ah, Ah, neues Level. Ja, man kann auch nachschauen, aber ich tue jetzt momentan den Schutzzauber bei dir draussen. Ja, der ist draußen, der ist nicht dabei. Könnte ich ja sonst mitnehmen. Ja. Also theoretisch bräuchtest du ihn am meisten. Ja, geht Also eh. theoretisch eigentlich ich von der Lebensenergie her, aber du bist ja meistens an der Front. Ja, das stimme ich nachher für mehr rein. Oh, Eismagierhut. Eisschaden plus 15. Theoretisch müsstest du ihn jetzt aufsetzen, Fatzki. Da müsstest du jetzt einen Eisschaden machen. Sieht auch nur aus wie eine Unterhose. Ah ja, ich frage mich, ob es Metallunterhose wieder gibt. Es ist ja bei mir fast schon ein Running Gag gewesen. Eine Metallunterhose? Da muss so. Ja, weil der alte Ritterhelm hat bei mir aus, habe ich immer Metallunterhose gesagt, weil es so ausgesehen hat. Oh, nett. Mal schauen, ob es die auch wieder gibt. Ist eigentlich eine formelle Meldung gekommen, dass die Höhle gereinigt ist? Ach, meint es ja. Klar, das mit der Goldtruhe ist ja immer noch etwas anderes, das kommt ja Aber sag mal, rennen wir schneller, wenn wir nach links gehen? Gell? Oder ist es noch optisch? Das ist, ich glaube, optisch. Naja. Okay. Gut. Angewöhnen, LB drucken, bevor der Kampf beginnt. Okay, dort rechts geht es ja weiter mit also Stufe 12, 12 19. Katzengesicht. Sonst gibt es hier keine andere. Jetzt noch eine Stufe 30. Ja, wird ja dann am, ja, je nachdem, nach dem Level oder nach dem Hauptquest wahrscheinlich muss man dann bald wieder. Ja. Ich finde es einfach nur schade, dass man irgendwie keinen Punkt setzen kann. Ja, das ist immer noch ein bisschen schade, ja. Kein Marker. Also wir können jetzt theoretisch mit ihr noch weitermachen oder zuerst diese Mission 12, machen, 12. Ja, Stufe. Was meinst du? Die Ja, 12 machen wir oder? 12. Ja, das ist- Okay. Dr. Jekyll, oh nein! Dr. Jekyll verwandelt sich dann in Mr. Hyde. Okay. Grüße, ich bin Dr. Jekyll und bitte um Hilfe beim Sammeln von Monsterfleisch. Noch nicht schon wieder. Oh, ein Hundefreund, der mir helfen will. Was für eine seltene Sache. Willkommen. Ich möchte gern dein Gehirn sezieren. Oh, schau, wie gefreut gerade. Also, einige Stadtkatzen sind krank. Symptome sind, dass sie dauernd Fleisch rufen. Schade. Ja, da gab es auch irgendwie so eine verdammte Mission. Ja, Fleisch, Fleisch, Fleisch. Ja. Blutuntersuchungen haben seltsame Partikel gezeigt. Diagnose: Monster. Ich benötige mehr Proben des Fledermausfleisches. Zu den vielen Ursprungsorten gehört das Flussloch. Oh, toll, das haben wir doch erst gesehen. Vernichte die Fledermäuse im Flussloch, um mir Fleisch zu bekommen. Fleisch. Erstes Fleisch. Ah, ja, ich mal. Erstmal kurz mal pennen. Heilung. Außerdem Fatzki auf ins Flussloch. Ich weiß gar nicht, wo es war. Ja, einfach hier dem Loch entlang. Siehst du? Dieses wunderbare Loch hier. Fertig gespielt, Fatzki? Fledermäuse killen. Es gibt gar keine Fledermäuse. Heilige Makrele, glücklicherweise bist du nicht diese verrückte Fleischkatze. Wenn du diese Katze siehst, rennst du besser weit weg. Bis dann. Welche Fleischkatze? Ich meine, ist der Dr. Jekyll? Wahrscheinlich schon. Oder halt jetzt der, wo ich auch erforscht. Finde ich witzig, dass jetzt zwar die Quest noch aufgenommen worden ist, aber ich hoffe jetzt nicht, dass es jedes Mal wieder nur Fleisch für Fleisch und jetzt Fleisch für Fleisch, Fleisch 3 und 4 und 10 geht, weil irgendwann hätte man es dann halt gesehen, weil das ist schon im ersten Teil recht Fledermäuse, oft. Fatzki, greif an! Die Viecher sind halt sehr schnell. Die Quest ist schon beim ersten Teil recht oft wiederholt worden, quasi, als es weitergeführt worden, aber Ja, zumindest drei, vier Mal, glaube ich. Bis sie es dann herausgefunden haben, dass es ein Dämon war, der sie verflucht hat. Genau. Okay, Fledermausfleisch haben wir jetzt. Erfahrung eingesammelt. Gab's hier nicht noch ein Monster? Schade. Schon alle Monster gekillt. Muss ich noch einsammeln? Natürlich. Na, dann teleportier dich mal. Ein geteilter Bildschirm, schade. Aber was meinst du, sollen wir zuerst dann die Angriffe erhöhen? Ja, ich glaube, so Angriff könnte schon mal langsam. Mein für Rüstung oder fürs Leben könnte immer noch die andere Rüstung nehmen auch. Haben wir halt weniger Erfahrungspunkte, aber das ist, glaube, auch nicht so mega nötig. Ich weiß, aber es ist theoretisch, da können wir uns schneller hochleveln. Ja. Ich suche nach Achso. Das ist ein Bauer? Hä? Eine Dame? Hä? Ihr sucht nach Dr. Jekyll? Oh, ich rieche Fleisch, Fleisch, Fleisch! Okay, na, von der muss man uns wahrscheinlich fernhalten. Gruselige Fleischkatze. Was wartet ihr? Fleisch, Fleisch, Fleisch! Okay. Höchst seltsam. Ich erinnere mich nicht daran, hineingegangen zu sein. Ach so, das ist die gleiche Person. Ich gehe mal fest davon Aber aus. das ist eben die Anspielung auf Dr. Jekyll und Mr. Hyde. Okay, Zeit mit. Noch nie gehört, dass sich Dr. Jekyll sich in bestimmten Voraussetzungen sich verwandelt hat in Mr. Hyde, in einen blutrünstigen Mörder? Wüsste ich von wo. Oh, das kommt ist mir jetzt aber gar nicht wirklich aus der klassischer Roman. Okay. Also, manche denken natürlich auch, dass er sich selbst irgendwie in einer Art Selbsthypnose sich verändert hat in eine andere Person. Okay. Aber eben, rein alles psychologisch und ich glaube, das passt hier in diesem Spiel nicht rein. Ja, ich glaube, diejenigen, die es kennen, checken das jetzt auch, wie du jetzt auch. Dr. Jekyll und Mr. Hyde, ja. So. Okay. Vielen Dank. Ich werde meine Hilfe benötigen. Kommt wieder vorbei und hier, nehmt das. Ja, toll, merci. Yay. Wow. Ja, kannst du gerade weitermachen, oder?